Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Die Gnade, der Friede und die Güte unseres Herrn Jesus Christus, der heute als das Licht zur Erleuchtung der Menschheit bezeichnet wird, sei mit euch. Liebe Kinder, liebe Schwestern und Brüder, 40 Tage sind seit dem Weihnachtsfest der Geburt unseres Herrn Jesus Christus vergangen. 40 Tage nach seiner Geburt wurde Jesus, wie es in Israel bei den Juden der Brauch war, in den Tempel getragen worden, um ihn Gott als den erstgeborenen Sohn einer Familie darzubringen. Er wurde ausgelöst durch das Opfer zweier Tauben. Jesus ist bei diesem Ereignis von 2 Propheten sind zu ihm gekommen. Es wird erzählt, wie wir nachher im Evangelium hören, dass sie vom Heiligen Geist getrieben in den Tempel kamen. Und sie waren beide sehr alt. So ist auch heute ein Tag für unsere Seniorinnen und Senioren, wo wir sie in besonderer Weise ins Gebet einschließen wollen. Und zugleich wird Christus verkündet als das Licht. Darum habt ihr, Kinder, heute eure Kommunionkerzen mitgebracht, dass sie gesegnet werden. Wenn ihr sie dann bei eurer Erstkommunion entzündet, dann soll es bedeuten, Christus ist euer Licht, so wie die Taufkerze euch gegeben worden ist bei eurer Taufe, so soll Jesus jetzt immer wieder erneut in euer Herz kommen. Öffnen wir uns für dieses Geheimnis des heutigen Tages. Und ich segne jetzt die Kerzen, die ihr mitgebracht habt, und die Kerzen, die hier vorne liegen. Lasset uns beten. Gott, du Quell und Ursprung allen Lichtes, du hast am heutigen Tag dem Greisen Simeon Christus geoffenbart, als das Licht zur Erleuchtung der Heiden. Segne die Kerzen, die wir mitgebracht haben und die hier liegen, die wir in unseren Händen tragen und zu deinem Lob entzünden. Führe uns auf den Weg des Glaubens und der Liebe zu jenem Licht, das nie erlöschen wird. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Und jetzt dürft ihr einzeln zu mir kommen. Ich zünde dann eure Kerzen und jetzt ist einfach leicht stehen können. Aber vorher kommt was anderes.
Allmächtiger, ewiger Gott, dein eingeborener Sohn hat unsere menschliche Natur angenommen und wurde am heutigen Tag im Tempel dargestellt. Läutere unser Leben und Denken, damit wir mit reinem Herzen vor dein Angesicht treten. Darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit.
Lesung aus dem Buch Malachi. So spricht Gott der Herr. Seht, ich sende meinen Boten, er soll den Weg für mich bahnen. Dann kommt plötzlich zu seinem Tempel der Herr, den ihr sucht, und der Bote des Bundes, den ihr herbeiwünscht. Seht, er kommt, spricht der Herr der Heere. Doch wer erträgt den Tag, an dem er kommt? Wer kann bestehen, wenn er erscheint? Denn er ist wie das Feuer im Schmelzofen und wie die Lauge im Waschbruch. Er setzt sich, um das Silber zu schmelzen und zu reinigen. Er reinigt die Söhne Levis, er läutert sie wie Gold und Silber. Dann werden sie dem Herrn die richtigen Opfer darbringen. Und dem Herrn wird das Opfer Judas und Jerusalems angenehm sein, wie in den Tagen der Vorzeit, wie in längst vergangenen Jahren. Wort des lebendigen Gottes. Es kam für die Eltern Jesu der Tag, der vom Gesetz des Mose vorgeschriebenen Reinigung. Sie brachten das Kind nach Jerusalem hinauf, um es dem Herrn zu weihen. Gemäß dem Gesetz des Herrn, in dem es heißt, jede menschliche Erstgeburt soll dem Herrn geweiht sein. Auch wollten sie ihr Opfer darbringen, wie es das Gesetz des Herrn vorschreibt. Ein paar Turteltauben oder 2 Jungetauben. In Jerusalem lebte damals ein Mann namens Simeon. Er war gerecht und fromm und wartete auf die Rettung Israels. Und der Heilige Geist ruhte auf ihn. Vom Heiligen Geist war ihm offenbart worden, er werde den Tod nicht schauen, ehe er den Messias des Herrn gesehen hat. Jetzt wurde er vom Geist in den Tempel geführt, und als die Eltern Jesus hereinbrachten, um zu erfüllen, was nach dem Gesetz üblich war, nahm Simeon das Kind in seine Arme und pries Gott mit den Worten: Nun lässt du, Herr, deinen Knecht, wie du gesagt hast, in Frieden scheiden, denn meine Augen haben das Heil gesehen, das du vor allen Völkern bereitet hast. Ein Licht, das die Heiden erleuchtet und Herrlichkeit für dein Volk Israel.
seine Mutter staunten über die Worte, die über Jesus gesagt wurden. Und Simeon segnete sie und sagte zu Maria, der Mutter Jesu: Dieser ist dazu bestimmt, dass in Israel viele durch ihn zu Fall kommen und viele aufgerichtet werden. Und er wird ein Zeichen sein, dem widersprochen wird. Dadurch sollen die Gedanken vieler Menschen offenbar werden. Dir selbst aber wird ein Schwert durch die Seele dringen. Damals lebte auch eine Frau, eine Prophetin namens Hannah, eine Tochter Penuels aus dem Stamm Ascher. Sie war schon hochbetagt. Als junges Mädchen hatte sie geheiratet und 7 Jahre mit ihrem Mann gelebt. Nun war sie eine Witwe von 84 Jahren. Sie hielt sich ständig im Tempel auf und diente Gott Tag und Nacht mit Fasten und Beten. In diesem Augenblick nun trat sie hinzu, pries Gott und sprach über das Kind zu allen, die auf die Erlösung Jerusalems warteten. Als seine Eltern alles getan hatten, was das Gesetz des Herrn vorschreibt, kehrten sie nach Galiläa in ihre Stadt Nazareth zurück. Das Kind wuchs heran und wurde kräftig. Gott erfüllte es mit Weisheit und seine Gnade ruhte auf ihm. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Liebe Kinder, Jugendliche, liebe Schwestern und Brüder, was ist eigentlich Sehnsucht? Hast du dich als Kind schon einmal gefragt, was bedeutet eigentlich Sehnsucht? Vielleicht können wir es ein bisschen so erklären: Vor 40 Tagen habt ihr Weihnachten gefeiert. Und dann habt ihr schon Tage vorher gewartet auf diesen Zeitpunkt, wann endlich die Geschenke auf ihr bekommt. Wann ihr endlich in dieses Zimmer gehen dürft, das hergerichtet war, und dass ihr eure Wackel öffnen habt können und die Überraschung hervorgekommen ist. Oder wenn du einen Geburtstag hast, dann denkst du vielleicht schon Tage vorher darüber nach, wie wird das wohl werden, wie werden wir den Geburtstag feiern, was werde ich für Geschenke bekommen. Sehnsucht ist etwas, was man kaum erwarten kann. Vielleicht ist es auch schon ein bisschen auf den Tag zur Erstkommunion hin. Ich würde mich freuen, wenn du auf diesen Tag hinfieberst und dich darauf freust und auch vorbereitest in deinem Herzen. Diese Sehnsucht, die kommt heute ganz großartig in diesem Evangelium des Lukas vor. Du musst dir vorstellen, lässt du, Herr, deinen Knecht, wie du gesagt hast, in Frieden scheinen. Denn meine Augen haben das Heil gesehen, das du vor allen Völkern bereitet hast. Jesus ist dieses Heil, das uns geschenkt wird und das uns ganz und gar erfüllt. Deine Augen schauen jetzt am Abend dieses Heil, Jesus, wenn wir hier heilige Messe feiern. Wenn wir miteinander beten, dann kannst du das ruhig auch am Abendmahl als Abendgebet beten. Jeder von uns. Vorm Schlafengehen. Heute, Gott, habe ich dein Heil erfahren dürfen. Ich habe sehen dürfen. Und dann sich mit Gott schlafen legen. Ruhig werden und ihm die Nacht übergeben und den neuen Tag, was auch kommen wird. Mich beeindruckt dieses tiefe Gebet des greisen Simeon zutiefst, dass ich jetzt doch schon seit fast 35 Jahren jeden Abend bete. Und ich bereue es nie, wenn ich es am Abend zum Abschluss bete, weil ich darf mir
wieder sagen, ja, dieses Heil Gottes, das habe ich spüren dürfen, auch wenn ich es vielleicht an diesem Tag gar nicht so stark gespürt habe. Aber er ist da. Und das wünsche ich jedem von uns, die wir hier versammelt sind, vom Jüngsten bis zum Ältesten, dass wir dieses Gebet des greisen Simeon immer wieder mal am Abend vor dem Schlafengehen als Ausklang des Tages beten. Amen. Bekennen wir uns zu diesem Messias Jesus Christus, der vom Vater gesandt wurde und der seinen Geist uns gibt. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Zu dir, der du das Licht der Welt bist, rufen wir. Herr, schenke deiner Kirche Männer und Frauen, die ihr Leben ganz dir weihen. Du Licht und Heil der Welt, Wir bitten dich, erhöre uns. schenke den Verantwortlichen in Kirche und Welt den Mut, für Veränderungen einzutreten, die das Wohl der Menschen im Blick haben. Du Licht und Heil der Welt, Wir bitten dich, erhöre uns. schenke deiner Kirche Menschen mit zündenden Ideen, die etwas spürbar machen vom Geist des Gottesreiches. Du Licht und Heil der Welt, Wir bitten dich, erhöre uns. schenke unseren Gemeinden Männer und Frauen, die vermitteln, aber auch herausfordern. Du Licht und Heil der Welt, Wir bitten dich, erhöre uns. schenke uns Beharrlichkeit, wenn es darum geht, Strukturen zum Besseren zu verändern. Du Licht und Heil der Welt, Wir bitten dich, erhöre uns. schenke den Entrechteten und leidenden Menschen, die für sie eintreten. Du Licht und Heil der Welt, Wir bitten dich, erhöre uns. schenke unseren Verstorbenen das ewige Leben. Du Licht und Heil der Welt, Wir bitten dich, erhöre uns. Dich, Herr, loben wir, dich preisen wir alle Tage bis in Ewigkeit. Amen.
Lasset uns bitten. Allmächtiger Gott, nach deinem Ratschluss hat dein eigener Sohn sich als makelloses Lamm für das Leben der Welt geopfert. Nimm die Gaben an, die deine Kirche in festlicher Freude darbringt. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Der Herr sei mit euch. Erhebet die Herzen. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, ihr Herr, heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, immer und überall zu danken. Denn heute hat die jungfräuliche Mutter deinen ewigen Sohn zum Tempel getragen. Simeon vom Geist erleuchtet, preist ihn als Mund deines Volkes, Israel, als Licht zur Erleuchtung der Heiden. Darum gehen auch wir dem Erlöser freudig entgegen und singen mit den Engeln und Heiligen das Lob deiner Herrlichkeit. Bis ans Ende der Zeiten versammelst du dir ein Volk, damit deinem Namen das reine Opfer dargebracht werde, vom Aufgang der Sonne bis zum Untergang. Darum kommen wir vor dein Angesicht und feiern in Gemeinschaft mit der ganzen Kirche den Tag, an dem dein eingeborener Sohn im Tempel dargestellt wurde. Durch ihn, das Licht von deinem Licht, bitten wir dich, allmächtiger Gott. Heilige unsere Gaben durch deinen Geist, damit sie uns Werk, Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, der uns aufgetragen hat, dieses Geheimnis zu feiern. Denn in der Nacht, da er verraten wurde, nahm er das Brot und sagte dann, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach, nehmet und esset alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach, nehmet und trinket alle daraus. Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird, zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis.
Geheimnis des Glaubens. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis deines Sohnes. Wir verkünden sein heilbringendes Leiden, seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer dar. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellt dir das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit seinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Mache uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohlgefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau Gottesmutter Maria, ihrem Bräutigam, den heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, Simeon und Hannah, und mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Reinhard und die Gemeinschaft der Bischöfe, unsere Priester, Diakone, Ordensleute und Familien, alle, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind und das ganze Volk deiner Erlösung. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete der hier versammelten Gemeinde und führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir oder die sich von dir getrennt haben. Wir bitten dich auch für alle unsere Kommunionkinder und Firmlinge. Zeig ihnen, dass dein Sohn das Licht ist, das uns erleuchtet. Vater, erbarm dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder unseres Pfarrverbands und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Nimm sie auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen lass auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen in deinem Reich. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir, Gott, allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Beten wir das Gebet, das der Herr uns ans Herz gelegt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern, und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Jesus, schau nicht auf unsere Sünden, schau auf unser Glauben, auf unser Vertrauen und beschenke die Herzen aller, die an dich glauben, nach deinem Willen mit Einheit und Frieden. Und dieser Friede unseres Herrn sei alle Zeit mit euch. Schenkt euch irgendein Zeichen des Friedens.
der Welt. Er nimmt hinweg die Sünden der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Herr, du bist unser Licht und unser Heil. Barmherziger Gott, stärke unsere Hoffnung durch das Sakrament, das wir empfangen haben, und vollende an uns das Werk deiner Gnade. Du hast die Erwartung Simeons erfüllt und ihn Christus schauen lassen. Erfülle auch unser Verlangen. Lass uns Christus entgegengehen und in ihm das ewige Leben finden, der mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Ihr Kinder habt ja bereits eine Prozessionskerze gekriegt, aber jetzt kriegt von der Familienkirche noch eine zweite Kerze, eine sehr dünne, kleine. Manche Kinder haben es schon letzten Sonntag bekommen, aber die darf ich euch nochmal vorgeben. Das ist eine Kerze, die brennt genau einen Rosenkranz, nämlich in etwa 30 Minuten. Und wie ich noch ein kleiner Bub war, da haben wir immer am Lichtmesstag auf die Nacht am ganzen Rosenkranzbett mit dem Oma und Opa, alle die im Haus waren. Und da hat man auch dabei gesehen, wie lange das der Rosenkranz ungefähr dauert. Und ihr kriegt heute diese Kerze mit, eine gesegnete Lichtmesskerze, die könnt ihr, wenn es Abendgebet wird, kurz anzünden, die reicht dann schon eine Zeit, weil es ja ein Abendgebet nicht so lang ist, der Rosenkranz. Da dürft ihr jetzt vorkommen und dann darf sich jeder nur ein Kerzen nehmen. Morgen ist der Tag des heiligen Blasius. Der heilige Bischof Blasius soll einmal einem Kind, das eine Fischgräte verschluckt hat und am Ersticken war, mit 2 Kerzen den Segen gegeben haben. Und dieses Kind wurde wunderbar geheilt. Und so gibt es diesen Segen, der vor Krankheit einen schützen soll. Und das, denke ich mir, ist auch in der Corona-Zeit sehr wichtig. Auf die Fürsprache des heiligen Märtyrerbischofs Blasius: Bewahre euch vor aller Krankheit und allem Übel, der treue und gütige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Geht hin mit seinem